So, die Gartentonne ist vollgepumpt und Schnatterinchen kann ihre Blümchen gießen. Moppy, wir können angeln gehen. Habe keine Zeit. Ich ziehe um. Hier stinkt es nach Kater. Ach du meine Nase, Moppy, du trägst ja deine Hundehütte auf dem Rücken. Weg hier. Ich ziehe zum Holunderbusch. Da ist eine katzenfreie Gegend. Und ich helfe Moppy beim Umziehen, nack, nack, nack. Ich trage seine Futterschüssel. Hier bleibe ich. Keine Katzenspur, weit und breit. Moppy, bist du stark. Ich bewundere dich. Na, na, na. So toll findet das Pitti auch wieder nicht. Hör mal, Schnappchen. Pitti kann pfeifen wie ein Trillerstab. Was ist das schon? Oh, ich kann die Tonleiter bellen, rauf und runter. Wuff, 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 wuff. Moppy, du bist fantastisch. Einfach der Größte. Schön, knack, knack. Siehste, Schnattchen ist ja richtig verliebt in Moppy. Na, warte. Pitti wird den dicken Mops schon bei ihr ausstechen. Schnatti, du, Pitti lässt sich jetzt einen Koboldspruch einfallen. So, mein Haus steht fest. Und was deine blöden Koboldsprüche angeht, das kennt man ja. Hokus Pokus, Ringelsöckchen mit Klingelglöckchen. Das ist nur Quatsch und nichts weiter. Moppy, bist du ulkig, Knack-Knack, was dir immer einfällt. Das heucht, Pitti. Jetzt setzt er sich hinter den Busch und denkt nach, bis ihm der Koboldspruch vom Zuckerschnee einfällt. Nee, das geht nicht. Das gibt bloß Ärger. Mit Zuckerschnee hat Pitti schon einmal alles verklebt. Hey, Drossel, sei still. Pitti muss nachdenken. Hoho, hier. Der Spruch vom Koboldwind, der passt. Der Koboldwind kann den fetten Moppy über die ganze Wiese pusten. Na, dann lacht ihn Schnattchen bestimmt aus. Pitti, wo bist du? Der hockt im Mauseloch und nimmt übel. Na, warte, du Mops, du. Kobold winkt, komm geschwind. Blase Moppy mit Sausekrach auf das Dach. Nee, nicht auf das Dach. Lieber gleich auf den Mond. Hoho, das ist ja noch weiter. Hey, du dummer Wind. Du wirbelst ja Pitti wie ein welkes Blatt in der Luft herum. Pitti, Hilfe! Pitti, halt mich doch fest! Halt auf! Pitti, der Wind weht mich weg! Auweia! Schnattchen segelt herum wie eine kleine, dicke Wolke. Ach, nein, so ein frecher Koboldwind. Jetzt geht es abwärts. Schneller als ein Fahrstuhl. Au! Ach, Pitti ist ganz oben im Kastanienbaum gelandet. Ach, und ausgerechnet in einem Krähennest. Oh, mein Po. Schnattchen, drängle doch nicht so. Wir haben doch beide
wieder Platz im Nest. Ich glaube, ich bin bis zu den Wolken geflogen. Wo kam denn bloß der ekelhafte Wirbelsturm so plötzlich her? Wo der herkam? Den Koboldsturm, den hat Pitti gezaubert. Mit seinem linken kleinen Finger. Du, Schnatterinchen, es sitze ich eigentlich ganz gemütlich hier oben im Krähennest. Na, die Aussicht, die ist doch großartig. Och, auweia, mir wird ganz schwindelig, wenn ich über den Nestrand ziehe. Und außerdem, jetzt kommen auch noch die Krähen. Die wollen bestimmt in ihr Nest. Keine Angst, Schnattchen, keine Angst. Dieses Krähengesinde jagt Pitti mit einem fixen Koboldspruch und das Sofa, kannst du glauben? Hör bloß mit deinen Koboldsprüchen auf. Aber Schnatterinchen, du kannst deinem Pitti vertrauen. Der findet schon den richtigen Spruch. Pitti, Pitti, die Krähen hocken noch auf. Schnell vom Nest, samt Schuh und Mütze. Plitsch, platsch. In eine Pfütze. Ihh, pfui, ausgerechnet in eine schmutzige Pfütze. Auweia, wie sehe ich denn aus? Schimpfe doch nicht, Schnattchen. Ein anderer Koboldspruch ist Pitti in der Eile eben nicht eingefallen. Kannst du glauben? Knack, knack, knack. Wenn du mit Koboldsprüchen nicht richtig umgehen kannst, dann lass diesen Unsinn in Zukunft gefälligst sein. Du, Schnattchen, haben denn Pittis Koboldsprüche auf dich überhaupt keinen Eindruck gemacht? Na, sag schon was. Ganz im Gegenteil. Das muss ich gleich Moppy erzählen. Nanu, wo ist denn Moppy überhaupt? Moppy, wo bist du? Moppy hier, Moppy da. Immer nur Moppy. Wenn du es ganz genau wissen willst, dein geliebter fetter Mops hockt auf dem Mond. Pittis Koboldwind hat ihn dorthin geblasen. Aber mit Absicht. Auweia, auf dem Mond ist doch Moppy ganz allein. Da gibt es doch nur Sand und Staub. Der arme, arme Moppy. Komm. Wasch dich erst, Schnattchen. Pitti pumpt dir Wasser. Und nie wieder können wir zusammen Schwarzer Peter spielen, weil uns Moppy fehlt und überhaupt. Heul doch nicht. Heulen steckt ja an. Was soll denn der Pitti jetzt sagen? Jetzt muss er immer mit sich selber um die Wette angeln. Und mit niemandem kann sich Pitti so fabelhaft zanken wie mit Moppy. Du, das wird eine sehr traurige Zeit ohne Moppy. Schnatterinchen! Pitti! Donnerwetter! Moppy ist ja doch der Stärkste. Der kann vom Mond bis zur Erde rufen. Knack, knack. Ach, doch nicht vom Mond. Moppy sitzt doch auf dem Laubendach. Auf dem Laubendach? Du, da staune ich aber. Ist Moppy etwa vom Mond auf das Laubendach gehopst? Rede doch nicht so einen Unsinn. Hole mich lieber vom Dach herunter. Pitti, nun hilf Moppy endlich. Hol doch die Leiter. Hol die Leiter, nack, nack. Pitti, wenn du mich nicht in 10 Sekunden heruntergeholt hast, pauke ich die ganze Nacht auf dem Dach herum. Und du kannst nicht schlafen. Hier, mal eine Kostprobe. Na, warte, Moppy. Du bist schneller unten, als ein Maikäfer husten kann. Aber ohne Koboldspruch. Davon hat Pitti heute die Nase voll. Pitti, beeile dich. Die Leiter steht am Kirschbaum. Moppy braucht keine Leiter. Moppy, schnell! Der schwarze Kater steht an deinem Fressnapf und fischt sich die fettesten Brocken heraus.
Vater? Na, warte, der soll mich kennenlernen. Auweia, Moppy ist vom Dach gesprungen. Natürlich, aber ins weiche Heu. Wo ist denn dieser Kater? Wo hat er sich vor mir versteckt? In Himpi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 p